zu Ehren der Wunde der rechten Hand im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf um die Wunden unseren Seelen zu heilen zu Ehren der Wunde der linken Hand im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen wir küssen die Wunde der linken Hand ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf um die Wunden unseren Seelen zu heilen zu Ehren der Wunde des rechten Fußes im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen wir küssen die Wunde des rechten Fußes ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf um die Wunden unseren Seelen zu heilen zu Ehren der Wunde des linken Fußes im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen wir küssen die Wunde des linken Fußes ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf um die Wunden unseren Seelen zu heilen zu Ehren der Wunde der rechten Seite im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen wir küssen die Wunde der rechten Seite ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf um die Wunden unseren Seelen zu heilen schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen mein Gott, ich glaube an dich weil du unendlich gut bist mein Gott, ich hoffe auf dich weil du unendlich barmherzig bist mein Gott, ich liebe dich weil du über alles liebenswürdig bist schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter, rette uns mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Biete für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Biete für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Liebesflamme Litanei, gegrüßet seist du, Maria, in deren unbefleckten Herzen, die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass brennt. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringe, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme unsere Herzen zur wahren Menschenliebe entzünde, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei, erflehe uns diese Gnade. Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens auch die Seelen der Kinder durchdringe, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns, dem Weg zu Gott weise, erflehe uns diese Gnade. Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können, erflehe uns diese Gnade. Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme uns zum Guten anrege, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die Liebesflamme, o himmlische Mutter, an unsere Brüder und Schwestern weitergeben können, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die verfinsterten Seelen erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die erkalteten Seelen erwärmen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens auch die verhärteten Herzen erweichen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Gleichgültigen aufrütteln möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die aus deinem Mutterherzen entströmende Liebesflamme jeden Menschen erreichen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens das Feuer des Hasses auslöschen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Regierenden der Völker erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass wir bei dem sanften Licht deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge, erflehe uns diese Gnade. Lasset uns beten. Heiliger Josef, Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb uns allen deinen Segen gib. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder und überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erden und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Hölle, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes, des Allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden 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 Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden durch sein schmerzhaftes Leiden durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Barmen mit uns und der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Barmen mit uns und der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes. Unseres Herrn Jesus Christus, um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger und sterblicher Gott. Habe Barmen mit uns und der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger und sterblicher Gott. Habe Barmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger und sterblicher Gott. Habe Barmen mit uns und mit der ganzen Welt. Jesus, ich vertraue dir. Blut und Wasser aus dem Herzen Jesu, als Quelle der Barmherzigkeit für uns entströmt. Jesus, ich vertraue auf dich. Jesus, ich vertraue auf dich. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des linken Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles liebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzmarins. Bitte für uns, indem wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzmarins. Bitte für uns, indem wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unser Innerstes empfinde gemeinsam. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Lippen mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen flehen. Barmherziger Vater, Lass diese, die hören und immer wieder hören und doch nicht verstehen. Jetzt deine Stimme hören und verstehen, dass du der Allerheiligste bist. Öffne die Augen derer, die sehen, aber doch nicht erkennen, damit sie jetzt mit ihren Augen dein heiligstes Antlitz und deine Herrlichkeit sehen. Lege deinen Finger auf ihr Herz, damit ihr Herz sich öffne und deine Treue begreife. Um all dies bitte ich dich, gerechter Vater, auf das alle Völker bekehrt und geheilt werden durch die Wunden deines geliebten Sohnes, Jesus Christus. Amen. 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 Vielen Dank.